Der Trinkgeldsheriff verkündet: Liebe Stammgäste, Gelegenheitsgäste und Laufkundschaft, ich hoffe, Sie fühlen sich wohl, die Bewirtung ist leiwand und das Viertel Wein und das Krügerl Bier mundet. Wichtig ist, dass Sie, werte Gäste, viel trinken, die Zeche brav zahlen und das Trinkgeld höher ist als der Kondompreis des Pissoirautomaten. Sollte jemand unter den Gästen, insbesondere männlichen Geschlechts, jetzt in diesem Augenblick Lulu gehen müssen, sprich er pirscht in Richtung Häusl, ist er dran. Denn dann wissen alle Nichtklogeher, der Notdurftflüchtling ist ein Schmattes-Sparschwein, besser gesagt, a geldgierige Sau. Und fürwahr, genau in dieser Minute fixiert der Trinkgeldgeizkragen den Kondomautomaten, merkt sich eisern den Präservativpreis, kehrt in wenigen Sekunden in die Gaststube zurück, zahlt kleinlaut seine Zeche und gibt der Lokalbedienung so viel Schmattes, was ein Liebesgummi kostet, und verlässt menschenscheu und grußlos das gästemurrende Lokal. Wurscht! Scheiß auf den sierigen Häuslrotzen! Sauft's weiter, tschinkt's weiter, tat's Hirn tschechern, tat's Schmäh führen, tat's Karten spielen, macht's der Kellnerin Komplimente, net vergessen das Bobscherl klopfen oder Kreuz den Wirt in Arsch oder von mir aus haut's euch alle in die Goschen, macht's, was wollt's, aber bitte, ich bitte euch inständig und flehentlich, bleibt's euren Wassersteifen treu, pfeift's aufs Brunzengeh, zwickt's die Arschbacken zusammen, pfeift's aufs Gachigeh, denn ihr wisst, wer aufs Häusl geht, macht sich verdächtig, a Kondompreisspion zu sein. Sprich, er wird von den anderen Gästen zerfleischt, sollt er beim Zahlen seiner Zech net mehr Maut hergeben, als was a Buder Pariser kost. Mein Gratis-Ratschlag lautet daher: Die Gäst, was jetzt unbedingt schiffen oder gacken müssen, brauchen net weiterleiden. Geht's raus auf die Gassen oder in einen Hausflur oder im Park und verricht's euren Notdurft wie die Wiener Hunderl. Aber kummt's wieder zurück, sonst macht sich der Wirt und die Kellnerin Sorgen, weil Zechbrüller sind bei weitem geschäftsschädigender als knausrige Trinkgeldgeber. Achtung! Wer jetzt speien muss, geht in die Lokalkuchl. Wer jetzt wichsen will, vertschüsst sich ins Extrazimmerl. Ende der Durchsage.